Fast so wirklich ein Betäubtsein. Ein Jahr ist es jetzt her seit dem Bergsturz. Ich habe mit Menschen aus Blatten geredet. Viele sind immer noch dabei, die Katastrophe zu verarbeiten. Ein riesiger Verlust, ein riesiger Trauer und gleichzeitig ja, bin ich mega dankbar, dass ich die 23 Jahre da dürfen leben. Ein ganzes Dorf trauert. Jeder auf seine eigene Art und Weise. Vieles ist aber auch ähnlich. Die meisten vermissen zum Beispiel persönliche Gegenstände. Oder sie träumen von Blatten. Das ist so die einzige Möglichkeit, noch einmal in das Dorf zurückzugehen und noch einmal so zu sehen, wie es war. In der neuen Serie von News Plus Hintergründe erzählen Plattnerinnen und Plattner, wie sie das alles erlebt haben. Also es ist mega viel passiert in einem Jahr. Und ich glaube auch von den Emotionen und so, von ganz tief zu ganz hoch, weil man schätzt die schönen Momente euch wieder mehr. Auch über das reden wir in der neuen Serie Ade Blatten: Ein Dorf verliert seine Heimat. Könnt ihr jetzt hören, überall dort, wo es Podcasts gibt.